Menschen, die heiße Herzen nicht kennen, wittern Gefahr von ihrem Schlag und sinnen ihr Sehnen auszubrennen auf neue Qualen an jedem Tag. Die Tür mit Schlössern und Bolzen verriegelt, ein Spähloch darin durch das Hass mitbewacht. Die Füße gehemmt, die Stimme versiegelt, Stickluft und Fliegen bei Tag und Nacht. Von draußen ein Rasseln und Klirren und Poltern, das Mahn, das des Feindes Trachten nicht ruht. Ein Froschhirn bastelt an Seelenfoltern und trinkt mit keiner, doch bis ans Blut kommt nur heran, ihr armen Beamten. Vergeudet ihr doch mit euren Gesellen.